Mitenand, da ist Exodus 19. Ich begrüße euch zu Let's Play Feed the Beast. Ich muss gleich etwas machen, weil es ist einfach so geil. Es ist wirklich so geil, so geil. Ah, nein. Im Moment ist es erst Minecraft, also es ist noch gar nichts. Ich habe da gerade mal ein paar Sachen gesetzt, also ich habe es auch noch nicht schön gemacht. Ich habe einfach wirklich nur gesetzt. Und da habe ich einfach mal vorbereitet für meine Viecher, die dann reinkommen. Auch da weiss ich noch nicht, wie wir das machen. Also meine Herdöpfeli. Ah, ich habe gerade sehr viel geerntet. Ich habe alles abgeerntet und tue da wieder neue züchten, einfach weil es schneller ist. Meine ersten Sachen, die ich habe. Ich habe so ein paar Drohnen gefunden schon. Mit meinem Netz. Sorry. Allerdings bringt mir das noch gar nichts. Kupfer habe ich schon ein bisschen, Eisen habe ich schon ein bisschen. Und von dem noch Zeit, wo ich noch nicht weiss, für was es ist. Was mein Plan jetzt ist, ich brauche noch Zinn. Wir brauchen unbedingt ein bisschen Zinn. Zwar, Moment rasch, wir brauchen als Erstes einen Macerator. Jetzt mal rasch schauen, was der braucht. Nein, wir brauchen keinen Zinn, wir brauchen Redstone. Habe ich keinen gefunden? Ah nein, ich glaube, ich habe noch keinen Redstone. Also wir müssen zuerst mal runter, ein bisschen ready finden. Mal schauen, ob wir da noch einen Weg finden runter. Ja, sieht gut aus. Dort wäre noch Zinn, das holen wir noch geschwind. He? Weil Zinn kann man gut für Batterien brauchen. Und sonstige Sachen. Huh. Ja, wir bleiben da oben. Schon gut, schon gut. Ah. Die habe ich in einer Kiste gefunden, in einem Village, bei einem Schmied. Genauso wie mein Helm und meine Bronzeboots. Da bist du. Gut, sonst ist nichts. He? Oh. Sehr schön, da geht's runter. Ich sage es euch, das ist gut. Ah, jetzt hätte man gleich noch so einen Eisenpickel machen. He? Redstone kann man nur mit Eisenpickel abbauen. Hä? Willst du mich verarschen? Jetzt ist da oben drauf gelegen noch. So. Ja, ich würde sagen, ich gehe mir rasch einen Eisenpickel machen. Und... Oh, bin ich verschrocken, du scheiß Vieh. Und dann werde ich ein bisschen Minecraft spielen, so normal, meinen. Und ich melde mich dann wieder, wenn ich ein bisschen mehr Zeug habe. So Zinn. Nein, eben Zinn brauche ich nicht, ich brauche Redstone. Und dann brauche ich Zinn aber. Für die nächste Maschine. Das wird... Ich zeig's euch. Ah, falsch. Extractor. Das wird der sein. Und da braucht man doch auch keinen Zinn. Den können wir auch so machen, einfach mit Eisen. Kupfer, Gummi. Mhm. Tipptopp. Für den Generator brauchen wir, glaube ich, dann Zinn, oder? Bin ich auch wieder falsch? Nein, der Generator braucht eine Batterie. Damit sind wir sicher. Also die drei Sachen machen wir als Erstes. Yep. Und dann noch drei Batboxes. Ah. So, jetzt. Da, drei von denen. Und für die braucht man dann eben auch Batterien. 4, also 16 Zinn brauchen wir insgesamt. Ja, wir sehen uns sonst wieder da oben, gell, Leute? Bis dann. Ach, ich weiss nicht. Jeder erste Minengang endet bei mir so. Jedes Mal. Fackellos, die will ich eben nicht, die will ich nicht verschwenden für Fackeln, die können wir für Wichtigeres brauchen. Dort auf dem Weg runter gestorben, dort hinten dreimal gestorben, zurückholen. Also ja, ey. Es endet immer so, zum Glück ist die Minimap so cool. Ich habe es fast geschafft. Ah, ich stirb 100 pro noch auf dem Weg hoch. Ich stirb 100 pro noch. Jetzt gehen wir da über, da ist mondhell. So, und jetzt Derp Tower mal Ruhe. Komm. Oh yeah. Back to the base. Okay, ja, da sollte eigentlich nichts mehr passieren. Ich habe es ziemlich gut ausgeleuchtet schon. Jetzt hoffe ich nur. Ah, Zombiefleisch. Was tut's für den Moment? So, mal ein bisschen regenerieren da. Gut. Ja, ich kann nur das rasch zeigen eigentlich. Jetzt mache ich mich noch rasch parat und wieder alles ready machen. Ein bisschen säen, ein bisschen. Ah, das war meine Schäfli, ich bin gerade verschluckt. Sind am Fressen, ja. Okay, ja, ich tu noch alles parat machen. Bis später. Wow, hä? Wunderschön. Ich bin gerade am Holz holen übrigens. Praktische Bäume. Ich habe die aus dem Redwood Forest geholt und so vier nebeneinander ganz so einen. Sehr geil. Da sehen wir übrigens gerade, ich wohne im Sumpf, ja. Dort haben wir den Redwood Forest. Da kommt das Schneegebiet. Dort habe ich ein Village. Von dort habe ich meinen Herdöpfel. Das Schmied eben, habe ich ja gesagt, mein Helm und meine Schuhe, die ich jetzt verloren habe. Von dort geht es weit in den Sumpf über. Das ist, glaube ich, alles Sumpf. Ich muss das noch mit Waypoints kennzeichnen und so. Dann mal ein bisschen rumstrielen. So, aber jetzt hole ich zuerst noch den Baum fertig. So, alright. Ich fühle mich parat. Ich habe mal alles mitgenommen. Auch eine Kiste, weil wir zügeln nämlich ein bisschen um. Oh, das habe ich jetzt nicht mehr gedacht. Moment, geschwind. Dass da ja noch Charcoal drin hat. So, also. Wir machen einen Macerator und stellen dann den gerade als neues Ei. Macerator. Okay, wir brauchen 3 Flint, 2 Cobble, Machine Block und Electronic Circuit. Für den Machine Block brauchen wir 8 Refined Iron. Für den muss ich immer wieder schauen, genau. Also ich muss uns 6 Kupfer schmelzen und 9 Eisen. Machen wir das Kupfer da. Machen wir gerade 8, dass wir Kohle nicht verschwendet. Und dann machen wir halt 18. Nein, nein. Machen wir nur 9, weil sonst ist das Eisen verschwendet. Wir sehen dann wieso. Ich brauche noch Gummi. Also Sticky Resin, aus dem, wenn man die kocht, gibt es wieder Gummi draus. Ich habe da meine Gummiplantage. Da muss ich am Stamm schauen. Ich tue immer die Blätter weghauen, die gehen dann nachher weg. Und es bleiben so Kerzen wie da. Ja, da haben wir schon was. Ah, genau, aber drauf geht. So. Ah, wenn ich die Blätter hasse. Ah ja, das langt schon. Weil auch von denen will ich noch nicht zu viel kochen. Das ist auch nur Verschwendung. So, wie weit ist es so? So. Gut. Ja du, das läuft. Jetzt Zu viel Zeug dabei jetzt. Das Lead lasse ich mal da. Und das lasse ich auch mal da. Das weiss nämlich nicht genau, was man damit kann machen kann. Ah, Musik ist auf. Ah, ich kenne das Lied von jemand anders, darum ist es so ganz bekannt vorgekommen. So, wir brauchen Refined Iron. Wir nutzen da gerade nochmal Kohle. Und tun das Eisen einfach nochmal rein. Und wir sehen das sonst, wenn wir da fertig sind. He? Alright, ich habe es rausgenommen. Ah, wieso schaue ich die Kiste nicht? Dürfen. Nehmen wir die gerade mit rein. Ich wollte eigentlich da so ein schönes Haus errichten und so. Ich habe jetzt aber eine Höhle gefunden, wo ich finde, ach komm, da sparen wir gerade Arbeit. Ich muss dann nur den Eingang ein bisschen schön machen. Und dann haben wir da so einen schönen Raum, was ich meine. Hä? Geschenkte Gaul schaut man nicht ins Maul, so wie man so schön sagt. Okay, meine temporären Öfen tun wir da hin. Temporär aus dem Grund, weil wir noch viel bessere haben. So. Jetzt wird's lässig. Wir machen uns einen Maschinenblock. Den haben wir schön. Man kann übrigens da auch einzeln schauen natürlich, oder? Das haben wir da gesehen. Und wenn ich jetzt in einer Workbench bin, kann ich mir das merken lassen. Aha, perfekt. Wir haben übrigens auch, weil es verschiedene Mods zusammen sind, aus verschiedenen Mods haben wir da verschiedene Kupfer, aber es ist das Gleiche. Also, kommt nicht drauf an. Und man kann das jetzt entweder so machen, wie ich es jetzt gerade gemacht habe, oder auch so. Und wir brauchen die isolierten. Nicht isoliert ist nicht gut. Aber ich habe gerne ein paar Reserven, weil man kann halt ganz gezielte Anzahl machen, oder? Ist im Moment nicht wichtig. Okay. Wir wollen einen elektronischen Schaltkreis, glaube ich, ist das Circuit. Zack, da haben wir ihn. So, ich weiss es auswendig, wir schauen aber gleich nochmal nach. Cobblestones an der Seite, oben drei Flint. So, unser Macerator. Der ist verdammt wichtig, ich sag's euch. Und jetzt muss ich mir überlegen, wo ich meine Technik herpacke. Ich könnte da so einen Block machen eigentlich, aber dann wären auch meine Eingänge halt verbaut, oder? Weißt du was, ich mache da meinen Maschinenblock her. Also es werden ein paar mehr Maschinen sein natürlich dann. Und ich habe ein bestimmtes System, wie ich das alles anhänge. Sag ich mal. So. Und am Anfang wird es noch ein bisschen lang gehen alles, aber mit der Zeit, glauben Sie mir, es wird alles sehr, sehr schnell gehen. Okay. Ja, ich muss da dann noch einiges hindern, aber das mache ich dann, wenn ihr nicht so schaut. Und jetzt die Wunder der Technik. Im Moment brauche ich noch Redstone, aber nicht mehr lang. Wir gehen da Strom rein, oder? Und durch das wird das powered. Und der Macerator heisst, glaube ich, so viel wie Vermahler oder einfach, ja, ein Mahlgerät ist halt einfach, ich habe jetzt nicht gegoogelt. Ich kann es mir wieder vorstellen, weil tada, es gibt Staub. Und aus einem Block gibt es zwei Staub. Jetzt haben wir im Moment halt noch keine gute Öfen. Habe ich Charcoal mitgenommen? Nein. Ah ja, da ist sie ja. So. Jetzt lassen wir das köcheln und da muss ich halt ein bisschen mehr rein tun. Ist halt scheiße, aber es ist halt so. Und aus einem Staub gibt es einen Barren. Darum haben wir das alles aufgespart. Man kann alles verdoppeln. Also ich habe schon zwei Stacks Eisenbarren eigentlich. Das ist gross. Herrlich, oder? Jetzt haben wir da mal 8 drin, glaube ich. Nein, 6 erst. Ja, ich werde jetzt da noch ein bisschen hin und her rennen, bis wir genug haben. Und zwar machen wir als Nächstes einen Generator. Für das brauchen wir Refined Iron, eine Batterie, also ich muss noch Zinn vermahlen, einen Eisenofen, den machen wir einfach aus Eisendings. Der Unterschied zu einem richtigen weiss ich nicht, weil für mich ist es einfach weiterführend. Und wir machen natürlich das Rezept, weil wir haben einen Ofen, den wir nicht wirklich brauchen. Also, wir kommen auch mit einem Schlag im Moment. So, jetzt tun wir noch ein bisschen Zinn rein. Das tun wir mal aufsparen. Ah nein, noch zwei, scheiße. Ach, mach grad alles, ist doch gleich. Mir kommt es eben recht darauf an, dass ich möglichst Ressourcen spare, aber es ist ja nur Charcoal, ich meine, das kann ich immer wieder machen. Da ist es wichtiger, dass ich das Zeug spare. Aber wir brauchen es halt, wir brauchen es, oder? Von am Anfang, bis wir den Generator haben. So, die tue ich mal weg. Für den Moment unnötig, weil ich werde alles mit Charcoal beheizen, bis wir einen bestimmten Ofen haben. So, ja, wir sehen uns sonst wieder, wenn ich den Generator bauen kann. Alright, Leute, ich glaube, ich bin soweit. Ich kann auch mal geschwind Resins müssen holen, um wir können so Kupferkäbeli machen. So, jetzt machen wir zuerst mal eben den Generator. Der braucht die Batterie oben, 3 Refined Iron und den Eisenofen. Jetzt machen wir als Erstes. Upp, ich muss eine Übergang machen. Was mache ich denn dort? So. Als Erstes Ofen. Ich habe kein Eisen. Nein. Oh, es ist so mühsam, wenn man sparsam will sein. Ich brauche 5 Eisen. Ah, wisst ihr was? Anstatt blöd rumwarten, könnte man auch mal gut Batterien machen. Von denen brauchen wir gerade 4 Stück. Die müssen wir oben so einen Kontakt haben. Rein kommt die Ladung. Und aussen Zinn. Ich habe zu wenig Zinn, weil wir brauchen 4 Batterien, aber eine lange jetzt mal für den Anfang. Also wir brauchen nochmal 4 Zinn. So. Eisen ist fertig. Alright. Jetzt haben wir die Eisen drauf. Jetzt haben wir die Batterie und wir haben einen Generator. Ich tue den gerne ein bisschen hindern. Zack. Jetzt kommt da, für das brauchen wir nämlich die 3 Batterien. Ja, das mag es, glaub ich, schon, oder? Yes. Für das brauchen wir eben die 3 Batterien. Batbox heisst es. Auf jeden Fall schliessen wir da mal. Und jetzt. Muss geschwind überlegen. Also jetzt da Batbox, da Batbox und da Batbox. Und da noch das Kabel her. Gut. Ja. Im Moment brauche ich aber Power einfach für den Generator, nur für den Macerator. Ich bin jetzt nochmal am Schauen, wie ich es dann mache. So. Charcoal. Gib mir die Hälfte. Jetzt tun wir mal den Macerator powern. Und zwar können wir Kohle rein tun. Das verbrennt jetzt da und geht. Als Erstes hat es jetzt das aufgefüllt. Und jetzt füllt es den Generator auf. Und alles, was jetzt verbrennt, ist verschwendet. Darum schnell verbrauchen da. Und wir können es leider nicht genug schnell verbrauchen. Aus diesem Grund nehme ich die Kohle wieder raus. Und wir tun jetzt einfach das Gespeicherte da beziehen. Oder? Das geht natürlich auch wieder recht schnell. Aber ich brauche noch ein Weile. So. Als Nächstes wäre ein Extractor dran. Der da. Das braucht auch einen Machine Block, Electronic Circuit, Tree Taps. Und ich brauche jetzt für die Batbox zuerst noch Kabel. Das heißt wieder für mich einiges sammeln, einiges tun. Und das wollen wir auf den nächsten Part verschieben, würde ich sagen. Ich hoffe, es war spannend gewesen. Es ist ein anderes Minecraft, aber für mich ist es Minecraft 2.53 oder so. 5.3, ja, whatever. Also, wir sehen uns das nächste Mal bei Dexos 19. Peace!